Welcher Fluss fließt durch Berlin-Mitte? Ach, das wissen Sie. Ich komme aus Berlin. Komm, Nocci. Das weißt du. Durch Berlin-Mitte? Ich wusste nicht mal, dass wir in Mitte einen Fluss haben. Nocci, es gibt doch einen. Den hast du schon ein paar Mal gesagt. Fluss? Der Rhein? Nein, der ist in Köln. Ich weiß es nicht. Die Spree. Die Spree? Keine Ahnung, das ist ein Fluss?